Okay, Leit. Einen Drachenpriester hab ich gefunden. Ich glaub, simme oder achte gibt's, wenn ich's richtig gelesen hab. Morthal, Labyrinthion. Korvanjund. Die Schuhspitze, wo war denn die? Den Kopf da hinten, oder wie? Da war ich schon mal. Todmannsruh. Die Frage is grad, wo war denn die Schuhspitze? Da soll's nämlich auch geben. Ustengrav. Hillgrunds Grab. Ja gut, vielleicht stolpert ich mal drüber. Wir sausen jetzt zu den Hexen, tät ich sagen. Der legendäre Hexenzirkel. Den löschen wir aus. Zum zwoaten Mal. Sind die nachgespawnt oder wie? Wär ganz gerne da. Sind deine Hexen. Sexy Hexi, wo bist denn? Wobei, so sexy is die gar nicht. Da kommt das Grauen, wenn die blank zirkt. Ui, heiße Hexe. Na gut, liegt schon. Eine Lehre sein. Pass auf. Den Schädel schneiden wir runter. Gekonnt. Das steht wieder unser. Ein Vargard vom Bestienblut befreien. Wer befreit mich? Ihr wart ein guter Freund für mich. Das bedeutet mir etwas. Ysgramors Grab, also muss ich da wieder rein. Ein Ritual abhalten. Pass auf, wir sind rausgegangen. Da drum, oder wie? Also gut. So, wie schaut's denn aus? Heute mal einen guten Lauf gegeben. Markarth. Da können wir leider immer noch nicht hin. Modrige Ruinen. Hexenfelsenschanze. Todmannsruh geplündert. Aber die Schanze da, war ich da drin, oder wie? Ich weiß gar nicht mehr. Das südliche Bollwerk. Der Wimmerwind. Was sagt der dazu? In der Nähe vom Falkenring. Drum war ich noch nicht. Des waren die Informationen, gell, die hab ich noch net gefunden. Des Bernstein un des Wahnsinnerz. Do hinten. Schließen mer ab. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Wart emol do. Bären, so, ja, Seite des Wahnsinns. Bären un Troll wütet do. Noch eine Höhle. Ja, Chefin, so beschwerst dich immer. Weil mer net in Höhlen unterwegs sin. So, wer holt do erinnert? Ausgeholt. Oh. Da kommt mehr rein. Der fix. Ruhe is. Der Nervtöter. Der Nervtöter. Gewicht 29. Der des Wahnsinns. Also haben du ihn. Wer wollt denn den? Weiß mer des? Zumindest bin ich überladen, gell? Chefin, geh mol her do. Was gibt es? Der Bläden. Bandit, wo kommt der her? Die Verführerbanditen. Wir haben den Griff. Ihr wollt wohl nicht für ein Weilchen? Gewiss. Der Nervtöter. Druck dir. Es war eine solche Freude. Unter euch kämpft es sich gut. Pass auf. Soll ich den Bären beschworen? So, Miss Serana, ich wollt e bissel plaudern. Bernstein un Wahnsinnserz. Brauch ich des noch? Lass liegen. Chefin, möchtest du heilen lassen? Wie schaut's denn aus? Braucht ihr etwas? Nein. Warum? Selbst davor waren wir keine normale Familie. Wir haben einen Daedra verehrt. Ihr erinnert euch? Ich werde mit Falion sprechen. Ich habe gehört, dass er sich mit diesen Dingen auskennt. Ich werde für eine Weile verschwinden. Ich treffe euch daheim, wenn ich die Sache erledigt habe. Ich weiß, dass ihr das wollt, aber das muss ich alleine erledigen. Wir werden uns wiedersehen. Schon bald. Ja, wie jetzt? Sie haut jetzt ab. An Bären nimmt er mit. Also Wackers, steh mer alort do. Toll. Der Bär is hie, ich bin alort. Das bedeutet, ich brauch e neue Gefährtin. Scheiße. Meinen Krempel hat der dabei. Ist das eine Mission? Schaut nix so aus. Vielleicht kommt er wieder zurück. Pass auf, da vorn gibt's eine Höhle. Eine Mühle, die ich noch nicht entdeckt hab. Lauf mol um. Oh, Dramatik. Passiert was? Eher nicht, oder? Da der nächste Bär. das. Die Höhlenbären. Denne musst den Schädel spalten, damit sie's kapieren. So, da hammer jetzt der Schneeschuhhof. Freunde, was steht da? Eine Hinrichtung? Lasst eure Hände in euren eigenen Taschen, diebische Schlange. Mein Cousin darf da draußen gegen Drachen kämpfen und ich? Ich muss hier Wache schieben. Ihr, lasst mich raten. Jemand hat euch eure Süßigkeit geklaut. Ihr passt doch auf euch auf, oder? Meine Süßigkeit? Jemand hat das aa geklaut. Ich grüße euch. Könntet ihr mir nicht ein warmes Bett herbeizaubern? Pass auf, Mann, ich dät mal sagen, wir suchen uns erst mal en neie Gefährten. So ganz alloatz. Mann, der Vakas haut aa wieder irgendwann ab. Was is das da vorn? Ach so, der Fuchs. Das war das Anwesen, gell? Valdars Zahn. Da war ich ja noch net. Da hinten hammer Ruinen. Da hammer e Rift dann. Weiter gleich ums Eck, gell? Die Schutzburg. Aber die Schuhspitze, wo war denn die? Schuhspitze, da hammer's. Wart einmal. In Rifton. Da finden wir doch bestimmt einen Gefährten. Im Versenkten Hammer gibt's auch gute Stahlschwerter. Grelka. Moment, erst mal ablaaden. Die besten Preise und die höchste Qualität in Höchste Qualität, ja, mit seinem Klump. Sie ist nicht daheim? Wenn euch etwas gefällt, könnt ihr mir gerne das, was ihr hier seht. Ein Diamantring. Ja gut, mehr hat er nix. Passt auf euch auf, Landläufer. Landläufer? Bin ein Landschleicher. Könnte ich gut gebrauchen. Ihr wollt wohl sehen, wie Balimund wahre Wunder mit dem Stahl vollbringt, ha? Lasst euch mal wieder blicken. Ihr seid immer willkommen. Seltene Schmuckstücke und die Ungren, und die Fiona. Guten Morgen. Ach so. Sichere Reise. Deine Schwarztor-Met. Das Gebräu sauft keiner. Da is immer der Banscher. Wo haust denn der? Dort unten. Der braucht doch bestimmt ein paar Tränke von mir. Hier findet eigentlich jeder Meister Elgrim. Oh Gott, der ist nicht daheim, oder wie? So, da sitzt er. Seid ihr hier, um Unterricht zu... Habt ihr eine Ahnung, wie beschäftigt ich bin? Werft einen Blick darauf. 501. Nicht die Welt. Wobei, hau das weg. Wir müssen Gewicht einsparen. Ja, ja, Wiedersehen. Okay, Leut, ich dät mal sagen, wir tun jetzt jemanden rekrutieren. Wo is denn Mjoll, die Löwin? Bleib mal, die mitgekommen. Schmuck und erlesene Edelsteine. Geht die do rin? Frau Löwin, hat jemand gesehen? Sie macht e Brotzeit. Könnt ihr nicht an meinem Rüstungsstand auf dem Markt vorbeikommen? Oder wollt ihr unbedingt trainieren? Trainieren, wo denn? Im Bett oder was? Also sonst lauft immer mit, gell? Die Löwin. Jetzt is nicht da. Kauf und Verkauf. Das ist eine gute Frau. Schmuckstücke. Wenn du grad da mitlaufst. Deine Moneten brauch ich. Edelsteine, Tränke, exotische Zutaten. Hier bekommt Wer sagt das? Hier gibt es schönsten Wollt ihr etwas kaufen oder seid ihr nur... Werft einen Blick drauf. Kaufen du nie was. Ich verkauf grad. Hat du Pfeile? Net, gell? Die arme Sau. Ein Seelenstein. Den nehmen wir. Tauschen wir gleich wieder ein. 10 Smaragdringe, oh Gott. Nimm so einen. Dann is blank, die gute Frau. Kommt wieder, wenn ihr mehr Gold ausgeben wollt. Mehr Gold? Kann es auf jeden Fall gebrauchen. Die sollte sich mal mehr Gold zulegen. So, das ist grad die Frage, wo ist die Löwin? Die hat doch da irgendwo gewohnt, oder? Schneeschuh? Herens? Wollis. Scheiße. Was sagt die Map? Die hat doch kein Haus, oder wie? Ich hätt schwören können, die hätt da rumgewohnt. Ich hoffe nicht, dass ihr Ärger sucht. Was kann ich für euch tun? Aha, da is er wieder. Ich habe Mjoll noch niemals so durcheinander erlebt. Ja, ist ja gut, du. Diese Stadt geht mir wirklich an die Nieren. Willkommen zurück. Es ist schön, euch wiederzusehen. Chefin? Lust auf ein Abenteuer? Ich bin direkt hinter euch. Jawohl. Mjoll hat mir gesagt, dass es nicht überall so schlimm ist. Ich hab gesagt, dass es geht, du Depp. Vielleicht mache ich mich eines Tages einmal auf und... Wir reisen jetzt mit Mjoll, der scharfen Löwin. Gnade kennt die keine. Und mit der reisen wir jetzt. Jetzt mal ins Grab, oder? Wir ziehen das Ritual durch. Ins Grab von Ysgramor. Oder wie er geheißen hat. Wo ist denn hingegangen? Ach so, so ist er hingegangen. Ich weiß noch. Aber das oben ist Grab. Da können wir doch bestimmt abkürzen, oder? Zurück nach Himmelsrand. Der beschwört. War das der richtige Weg? Das war nicht wahr. Echt, da sin mer widder. Die do unten zurück? Nee, gut. Die han mer schun erschlungen. Alter, Meister Farkas, geh mer her do. Gibt e Ritual. Oben do. Flamme des Herolds. Erwache. Verdammt! Den Wolfgeist erschlungen. So, Hund, ihr Lurte, los. Schluckt uns keiner. Na gut, der erschlungen den Lurz. Farkas, wie geht denn? Seit die Hölle los bist. Ist es vorbei? Das entspannt wie ein Becher mit warmem Würzmet. Ich verliere Schmerzen, von denen ich noch gar nichts wusste. So sollte sich ein Krieger fühlen. Lebendig und wach, nicht vernebelt durch Gedanken an die Jagd. Danke für eure Hilfe. Ich bleibe noch ein wenig hier. Meine Schande hat mich bisher ferngehalten. Aber nun will ich es sehen. 300 Gold, ja gut. Bis zum nächsten Mal. Frage die Anführer der Gefährten nach Arbeit. Was hat der Anführer? Ihr wart ein guter Freund für mich. Ich mein, ich bin der Anführer. Das bedeutet mir etwas. Han's dir noch gefehlt? Der Schädel von Ysgramor. Mag ich nicht haben. Das Oberchefin. Sie kämpft ja mit einer Zweihandwaffe, gell? Die Leute sagen, Himmelsrand sei einer der gefährlichsten Orte auf der Bleib nicht quatschen, mitgeh. Ich glaube da ebenso. Es ist großartig und ich bin stolz, es meine Heimat nennen zu dürfen. Ihr wollt wohl nicht für ein Weilchen einen Teil davon tragen. Ich wollte schon immer mal ein Packesel sein. Der Nervtöter. Den braucht doch keine Sau, oder? Du mir doch. Chefin, brauchst du den? Ich sehne mich nach einem Kampf. Kein Problem. Ich kann einiges an Ausrüstung tragen. Die Düsterklinge. Die benutzt aktuell die Streitaxt. Weil da hab ich was Besseres. Ich hab besser eine. Nein, warte mal. Kein Problem. Ich kann einiges an Ausrüstung tragen. Der Nervtöter. Jawohl. Alles klar. Gehen wir. Chefin, passt besser. So, also ich tät mal sagen, wir starten jetzt zur Schurspitze. Da was.